Bruno Gröning sagt, Gott ist der größte Arzt aller Menschen. Aber er wusste auch, dass wir aus der Verbindung mit Gott herausgefallen waren. Und er hat uns wieder mit Gott verbunden. Und über diese Verbindung, über diese geistige Verbindung, das ist jetzt nicht, dass wir mit dem Kabel rumlaufen, sondern über diese geistige Verbindung bekommen wir all das, was Gott für uns als seine Kinder bereithält. Es ist keine Seltenheit, dass der Bruno Gröning Freundeskreis auf internationale Esoterik- und Gesundheitsmessen eingeladen wird. Im Dezember 2019 reisen Dieter Häusler und Jürgen Block nach Zagreb, um die Lehre Bruno Grönings im Rahmen einer Messe der Kroatischen Föderation für Natur-, Energie- und spirituelle Medizin zu präsentieren. Für viele Menschen, die in so einen Vortrag gegangen sind wie Sie, wurde ein solcher Vortrag zum Wendepunkt in ihrem Leben, zum Positiven. Der Freundeskreis hat sich zur Aufgabe gemacht, dieses Wissen, was Bruno Gröning damals den Menschen durch seine Lehre weitergegeben hat und was nachweislich schon tausenden Menschen geholfen hat, den Menschen zugänglich zu machen, die auf der Suche sind, die Hilfe suchen, die Heilung suchen. Wer war dieser Bruno Gröning? Das Interessante war, dass Bruno Gröning nur durch den Blick, durch sein Wort, durch sein Berühren Heilungen vollziehen konnte. Zu seinen Wirkstätten sind damals bis zu 30.000 Menschen in Süddeutschland geströmt, die nichts anderes wollten, als nur Heilung erleben. Er sprach vor allem über diese göttliche Kraft, die er auch Heilstrom nannte und die jeder einzelne Mensch in sich aufnehmen kann. Und er klärte die Menschen auf, dass dieser Heilstrom im Körper Heilung bewirken kann. Er hat all sein Wissen in einer Lehre zusammengefasst, mit dem sich die Bruno Gröning-Freunde weltweit beschäftigen und damit unglaubliche Erfolge erzielen. Über meine jetzige Lebenspartnerin, die ich kennengelernt hatte, erfuhr ich vom Bruno Gröning Freundeskreis und von der Lehre Bruno Grönings. Das hat mein Leben vollkommen verändert. Im Dezember 2000 bekam ich nach einer Atemwegsinfektion starke Schmerzen in der Brust, die in beide Arme ausstrahlten. Im Jahr 2001 hatte ich innerhalb von einem Monat 2 schwere Herzinfarkte und wurde vom Krankenhaus in Zenica nach Tuzla gebracht. Hier setzte man mir einen Stent und stellte fest, dass ich an Angina pectoris litt. Wir wissen, dass Angina pectoris medizinisch gesehen eine unheilbare Krankheit ist. Aber ich habe die Heilung bekommen. Ich habe diese Probleme nicht mehr. Angina pectoris heißt übersetzt Schmerz des Herzmuskels. Ich habe bereits seit 5 Jahren gar keine Schmerzen mehr. Ich hatte 4 Herzinfarkte. Das alles hatte ich und das alles ist vergangen. Das liegt hinter mir. Wir brauchen nicht in die Ferne schweifen bei der Lehre Bruno Grönings, sondern wir können uns jederzeit an jedem Ort, zu Hause oder mit Freunden, auf diese Kraft einstellen und sind direkt mit Gott verbunden. In unserem großen Archiv haben wir mittlerweile über 15.000 dokumentierte Hilfen und Heilungen, die auf geistigem Weg geschehen sind. Wir zeichnen und dokumentieren diese Heilungen auf. Wir lassen sie von Ärzten überprüfen, checken und auch dokumentieren, sodass wirklich nachgewiesen ist das eine Heilung auf geistigem Weg oder ist es etwas, was auch von selber verschwunden wäre. Der Bruno Gröning Freundeskreis ist ja weltweit einer der größten Vereinigungen für Heilung auf geistigem Wege. Und wenn man auf einem Kongress wie auf diesem hier ist, in Zagreb, dann sieht man, wie viele Menschen auf der Suche sind. Alles Menschen, die Hilfe und Heilung suchen. Und Bruno Gröning hatte eben auch eine Menge Antworten auf all diese Fragen. Und deswegen empfinde ich gerade diese Lehre absolut zeitgemäß und bringt uns mit diesen Antworten wunderbar durch diese Zeit.
Die heutige Veranstaltung zeigt deutlich, dass es eine Medizin gibt. Es gibt keine alternative Medizin, es gibt keine konventionelle Medizin, es gibt eine Medizin. Eine solche Anzahl an Menschen spricht deutlich für ihre Einstellung. Seien Sie beharrlich, seien Sie mutig, seien Sie ruhig. Glauben Sie und tun Sie das, was das Herz Ihnen aufträgt und was Sie fühlen. Es gibt noch sehr viel zu lernen. Es besteht noch sehr viel Wissensbedarf. Ich selbst bin Neurochirurg, aber ich bin sehr offen für diese, ich nenne sie mal, unsichtbare Welt. Die Welt ist wundersam, das Leben ist wundersam. Ich wünsche Ihnen ein erfolgreiches Tun und ich wünsche Ihnen, dass Sie sich in unserer Stadt wohlfühlen. Vielen Dank. Ich danke Ihnen. Durch diese Lehre Bruno Grönings werden wir in die Lage versetzt, diesen göttlichen Heilstrom in uns aufzunehmen. Und dieser Heilstrom ist so intelligent, der kennt die Probleme von uns, der weiß das und er hat nur ein Bestreben, alles wieder zu harmonisieren. Und wenn ich jetzt so viele Menschen vor mir sehe und sie sitzen da und nehmen diese Kraft auf und signalisieren im Anschluss auch, dass sie was gespürt haben, dann ist es für mich etwas ganz, ganz Besonderes, weil damit bei diesen Menschen ein Lichtlein und damit Hoffnung und der Glaube angezündet worden ist, dass sie auch in ihrem Leben Erfolg haben können. Dass diese Schmerzen, die sie seit 10, 20, 30 Jahren haben müssen, dass sie das nicht bis zu ihrem Lebensende haben müssen, sondern dass für jeden Einzelnen auch da Erfolg wartet. Und das ist das Schöne, den Menschen dann sagen zu können, bei euch in der Stadt gibt es bereits eine Gemeinschaft. Dort könnt ihr hingehen, dort könnt ihr regelmäßig diese Kraft aufnehmen und könnt dann auch eines Tages hier stehen und berichten, wie ihr Hilfe und Heilung erlebt habt. Und das ist natürlich ein wunderschönes Gefühl.